Hallo, ich bin der Schleimmeer, der größte Schleimer auf diesem Landeten. Ich bin der Berufsschleimer, ich kriege Ihnen richtig gutes Geld mit Schleimen. Aber einmal war ich zu viel und wollte zu viel Bezahlung von meinen Arbeitgebern haben. Darum hat mich mein Arbeitgeber bei den Kindern. Trotzdem bin ich immer noch der beste Schleimer der Welt. Ich mache das immer so, ich stelle Fragen, die scheinbar kritisch sind, aber in Wirklichkeit doch. Ach, ich bin der Schleimmeer, ich bin der Schleimmeer, ich bin der Schleimmeer. Und dann, ich bin der Schleimmeer, ich bin der Schleimmeer, ich bin der Schleimmeer. Ich gibt das immer noch so, ich bin der Schleimmeer. Ich bin der Schleimmeer, ich bin der Schleimmeer